Da sin mer widder. Jetzt pass mal auf, jetzt muss ich noch, ah, genau. Klar, Hebel legen mer um. Weiter kraxeln mer mal auf. So, schauen mer mal in dem Stockwerk, was liegt denn da noch itemmäßig? Okay, wo liegt denn der? Oh, der liegt da. Okay, den brauchen mer nämlich noch einmal. Aber jetzt vereinigen mer erscht einmal die zwei. Hallo, meine Hübsche. So, legen mer mal die da ab. Rebecca legt die Bazooka ab. Wie viel Items sin unten in der Kirch? Nehmen mer mal schnell alles ab, was mer jetzt da net brauchen. Weil Farbband is in der Kirch unten aa. Können mer dann zusammen da. Okay, findest du da in der Kirch, oder? Nein, nein, wahrscheinlich nicht mehr. Du kriegst ja nur noch alles von mitgekriegt von den letzten. Aber ich schätze mal, dass wir das selber anfangen, oder nicht? Nein, nein, eben nicht. Ach so, jetzt, nein, müssen mer schon mit der Seilbahn fahren, aber net zur Kirch, net zur Kirch, ja, zur Kirch. Erscht mal alle die Items rein. Die Magnum-Munition, die lassen mer da net verrotten. Das is zu rar, das Zeug. So. Von da aus findest du zur Kirch. Holst die Items und wieder. noch Munition. Die muss ich in den Raum legen. Ah, Spahn! Ja, noch. Nein. Laufband. Da war noch so, genau, das liegt ja noch hinten. Da raus. Und da geradeaus, das liegt im Turm. Stimmt. Das Gedächtnis lässt im Alter halt ein bisschen nach. Haben wir ja im Turm liegen lassen. Aber da musst du einfach nur geradeaus drüber laufen durch die Tür. Wo kommt denn der her? Wo schau her? Magnum-Munition. Blaue Kräuter, glaub ich, sind da auch noch. Ich weiß nicht, ob wir die noch brauchen. Das ist ein Magnum. Gut, dass wir alles noch hingelegt haben, sonst müssen wir im Dings rein. Da ausbestellen. Du, wenn du weiter füre laufst, den Gang, ich weiß nicht, aber ich glaub, da liegen bloß. Na, warte mal, da liegt noch was. Was ist denn das, was da noch liegt? Das sind blaue Kräuter, aber hinter die blauen Kräuter liegt noch was. Ja, noch Kräuter. Und dann noch mal irgendwas. Hinter dem Billy liegt was. Ah, die Flaschen, ja, mitnehmen. Können wir noch ein paar Dings. In dem einen ist noch Kerosin. Billy hat noch Platz. Aber die blauen Kräuter müssen wir, glaub ich, so dann drüben liegen lassen, die brauchen wir nicht. Müssen wir schauen, dass wir das Waffenarsenal alles mitnehmen. Die Rebecca braucht dann nämlich noch einen Platz, weil nämlich jetzt noch ein kleines Magnum kommt. Da muss nicht hin. Da wollen wir nicht mehr hin. So, und dann wieder rauf. Oh Gott. Warum schießen sie eigentlich? Ja, eben, deswegen spiel ich ja lieber mit dir. Du tauschen. So. Beziehungsweise auch Waffe tauschen. Das geht ja nicht, wenn der Zombie in der Nähe ist, mir ist mir aufgefallen. Okay, dann muss ich jetzt die blaue Kräuter geben. Oder, ah, genau, das Farbband kann man noch. Na, wo bin ich denn jetzt? Beide noch ausrüsten. Ja, genau. Ja, beide noch ausrüsten mit der Waffe. So. Ich bin jetzt grad die ganze Zeit schon am Grübeln, was ist gescheiter mit der Rebecca für Waffen mitzunehmen. Keine Ahnung. Ich weiß es nicht. Schrotmunition haben wir nicht mehr viel. Aber alle Waffen kannst nicht tragen. Und die Magnum-Munition möcht ich nicht unbedingt für kleine Gegner verheizen. So, was haben wir da noch für Items? Im Unterstock, glaub ich, liegt eh nix mehr, oder? Schau mal schnell. Nein, ich glaub, das ist nicht. Unterstockwerk hab ich schon alles eingesammelt, aber im oberen liegt noch was. Ja. Einer von den zwei kann doch noch was tragen, oder? Ja, ja. Nimm das Item da noch mit. Da müssen wir uffie. Da müssen wir mal wieder ein paar Sachen ablegen. Einen Greifhaken müssen wir noch hin. Als erstes mal Molotow-Cocktails noch mixen, dass wir die. Mach du das mal schnell, schnell zu meiner Frau. Ich mach jetzt erst einmal einen Schnitt.